Es war einmal, es war kein Mal. In einer Stadt, da wohnte einst ein Vater, eine Mutter und ihre Tochter. Sie wohnten in einem kleinen Haus und jeden Tag ging der Vater hinaus, um sein Tagewerk zu verrichten. Und eines Tages, da ging auch die Mutter hinaus auf den Markt, um einzukaufen. Da blieb das Mädchen alleine daheim. Nun muss man wissen, dass zu dieser Zeit durch diese Stadt ein Dieb schlich. Der stahl, was er nur in die Finger bekam. Und das tat er schon Jahr für Jahr, schon lange Zeit. Nun kam er just an jenem Tag zu dem Haus, in dem das Mädchen nun alleine war. Da war ein kleines Fensterchen und das war offen. Und der Dieb kletterte hinein in das Haus und schlich sich herum und sammelte all die Schätze ein. Da trat das Mädchen herzu. Der Dieb erschrak. Er hatte gedacht, er wäre allein. Aber was geschah denn nun? Oh, Onkel, sagte das Mädchen. Onkel, dass du gekommen bist. Oh, was freue ich mich, lieber Onkel. Mein Vater ist zur Arbeit und meine Mutter zum Markt. Aber komm nur, Onkel, setz dich, setz dich. Und sie wies dem Onkel die weichen Kissen zu und kam mit Mokka und Köstlichkeiten und bewirtete den Dieb aufs Feinste. Aber schau nur, Onkel, sagte das Mädchen, schau nur, ich bin schon groß geworden und sicherlich werde ich bald heiraten. Und dann werde ich Söhne bekommen, lieber Onkel. Und ich werde meine Söhne nennen Hassan und Hussein. Nun muss man aber wissen, dass gleich nebenan der Nachbar wohnte, der hatte zwei Söhne. Der eine hieß Hassan, der andere Hussein. Aber das Mädchen plapperte weiter und erzählte, und dann werden sie zum Spielen hinausgehen, mein Hassan und mein Hussein. Und dann wird es Mittagszeit sein und ich werde sie ins Haus rufen. Dann werde ich rufen, Hassan, komm her, Hussein, rasch zu mir, Hassan, so lauf, Hussein, komm. Das Mädchen schrie so laut, dass die beiden Söhne von nebenan es hörten. Und sie kamen herbeigelaufen, sahen und wunderten sich. Da rief das Mädchen schon, das ist ein Dieb, fasst ihn. Ich? Sagte der Dieb. Ja. Hassan und Hussein fassten den Dieb und brachten ihn zum Kadi. Der Dieb aber, er schwor, niemals wieder zu stehlen. Denn niemals in seinem Leben war er von einem kleinen Mädchen übertölpelt worden.